Die Träume sind unterwegs in den Süden. Dreams Gone South am Polish Beer Friday. Ein Bier von Malt Garden. Und die Liste der Zutaten ist relativ lang und meiner Meinung nach auch relativ spannend. Was da alles drin ist, darüber reden wir nach ziemlich lauter Musik. Hey, schön, dass ihr weiterhin dabei seid und dran geblieben seid. Herzlich willkommen zu einem neuen Polish Beer Friday. Und ich habe heute tatsächlich ein Bier, wo ich sagen muss, da sind ein paar Sachen drin, die habe ich selten im Bier gehabt. Um nicht zu sagen, noch gar nicht ein paar Sachen davon. Es ist das Dreams Gone South von Malt Garden und Brovas du Mosto, ein Bier, was die beiden zusammengebraut haben, anlässlich des 6. Geburtstages von Brovas du Mosto. Und offensichtlich haben sie das bei Malt Garden gemacht, deswegen ist es auch in der Malt Garden Verpackung. Es ist ein Imperial Stout with Pistachios, Karob, Sea Salt und Milk Sugar. Also ein Imperial Stout mit Pistazien, Karob, Seesalz, Meersalz und Milchzucker. Was mir da aufgefallen ist, was ist Karob? Hat mir überhaupt nichts gesagt. Karob ist ein Pulver aus den getrockneten Früchten des Johannesbrotbaums und das Ganze wird verwendet als Schokoladenersatz. Also möglicherweise die valide Ersatzdroge für Kakaonips. Das Ganze kommt mit zärtlichen 9,8 Volumenprozent daher und hat auch nur 30 Grad Plato. Ich meine, das ist ja fast gar nichts, aber zumindest in einer Halbliterflasche und ist auch bis 16.11.2023 haltbar. Tut mir leid, die Flasche muss jetzt leider dran glauben. Und ich bin sehr gespannt, das riecht und klingt auch schon sehr Pastry-mäßig, insofern. Oh. Mein VW Käfer gerade verkauft. Aber wenn ich Ölwechsel gemacht habe, hat das genauso ausgeschaut. Tiefschwarzes Bier. Wo ich jetzt gerade froh bin, dass der Schaum nicht noch höher gegangen ist, sonst wäre es nämlich eine Sauerei geworden. Tiefschwarzes Bier. Pflege in solchen Situationen zu sagen, schwarz wie ein Bärenarsch, aber diesmal ist er wirklich, also da ist ja nicht mal irgendwo ein Funkeln oder ein rötlicher Schimmer oder sonst irgendwas, es ist einfach nur schwarz. Obendrauf der Schaum, 2,5 Finger breit, das ist schon richtig dunkelbraunen Farbe, haftet herrlich am Glas, zumindest hat auch eine gewisse Kompaktheit, schöne feine Pore, das ist fast wie ein Nitro-Schaum und oh. Süßlicher Zucker, bisschen Alkohol mit dabei. Oh, da sind die Pistazien. Pistazien sind mit drin. Und eine relativ frische Milchschokolade. Milchschokolade. Kaum ist Karob drin, setzt die Sprache aus. Also es geht offensichtlich aufs Sprachzentrum. Ja, dann würde ich sagen, cheers. Boah, also habt ihr das gesehen vorhin beim Einschenken? Das hat schon richtig so ölige Konsistenz gehabt. Das geht genauso weiter. Man hat das Gefühl, das ist wirklich, also das hat eine massive ist das geil? Also, da hast du echt so das Gefühl, das hat eine Viskosität so von Honig. Brutal. Also nicht ganz so sehr wie Honig, aber das ist wirklich, das ist schon bemerkenswert. Jetzt reden wir über das Bier. Viel Kaffee, Kakao, Schokolade, so ein bisschen die Süße ist eher so auf der molassigen Seite zu Hause. Alkohol ja, aber für 9,8% eigentlich ganz gut versteckelt. Und ja, ich habe mich gerade ganz gefragt, was ist das im Hintergrund? Aber das ist das Salz. Das ist lustig. Pistazien und Salz vermischen sich so ein bisschen. Das ist auch wie, wenn man es so gegessen hätte. Das hat so eine richtig tolle, nussige Pistaziennote. Und die passt zu dieser Süße, zu diesem bisschen kaffeeigen Schokolade. Hervorragend. Ein brutal volles Mundgefühl. Also, ich muss jetzt ganz ehrlich sagen,
müsste ich wahrscheinlich tief in meinen Erinnerungen graben, um zu sagen, ob ich schon mal so ein Bier gehabt habe. Aber ehrlich gesagt, nein, ich glaube fast nicht. Aber richtig gut. Richtig, richtig gut. Auch eine wirklich eine richtig kräftige Süße. Aber die ist nicht unangenehm. Die ist richtig geil. Die passt dazu. Und ich hab jetzt gesagt, ich habe das wahrscheinlich so auf 12, 13 Grad. Das Bier verträgt auch noch 3, 4 Grad mehr. Ich lasse da wahrscheinlich jetzt mal ein bisschen was von stehen. Und schaue es mir dann an. Voller Körper, sehr sanfte Kohlensäure. Jetzt wird es noch ein bisschen fruchtig. Da kommt noch so ein bisschen Kirsche noch dazu. Aber extrem ölige Textur. Also das ist wirklich wie 0W40. Nee, wie heißt das? Ich habe so lange keinen Ölwechsel mehr gemacht. Schön süßlich, alkoholisch, fruchtig hinten im Nachtrunk. Bisschen Kaffee noch von Röster rum. Vielleicht ein Tick zu süß, vielleicht einen winzigen Tick zu süß, aber richtig, richtig geiles Bier. Boah, Dreams Gone South, das Bier zum 6. Geburtstag von Malt Garden und Brovas do Mosto, also der 6. Geburtstag war von Brovas do Mosto, aber das Bier ist von Malt Garden do Mosto gemacht. 5 von 5 möglichen Punkten für Dreams Gone South Imperial Stout aus dem Hause Malt Garden und Brovas do Mosto. Respekt. Richtig geiles Zeug. Und ihr wisst ja, so ein riesengroßer Stout-Freund bin ich auch nicht. Ich ziehe mich damit jetzt zurück. Wünsche euch auch einen schönen Abend, schönen Nachmittag, schönen Morgen, wann immer ihr mir zugeschaut habt und vielleicht jetzt gar nicht so neidisch seid, dass ihr das Bier nicht habt. Wenn ihr es zum Frühstück schaut, dann glaube ich, muss man das nicht haben. Wenn ihr irgendwelche Informationen haben wollt über das Bier oder über andere Biere, wenn ihr mir sagen wollt, welche Biere ich mal verkosten soll, morgen am Supermarkt, Samstag, Polish Beer Friday ist ja heute, gibt es immer wieder Leute, die mir Tipps geben, was ich mal verkosten könnte und bin für eure Tipps offen. Sagt danke fürs Zuschauen, bin raus. Wir sehen uns morgen. Bis dahin. Tschüss, Papa, Servus, Prost und Ahoi. Cheers. Boah.